Ja, da sin ma mit Müh unten einigekommen. Pass auf, ich hab den festen Doppling. Wer sein schuld war das? Der Ricardo oder der Wald? Hallo? Den da schlag ich. Hallo? Pass auf, Ripley, wie schaut's denn aus? Hört mich jemand? Ripley? Sind Sie das? Ja, Wade. Ja, der Wade. Ich. Natürlich. Sie absolutes Arschloch. Sie haben mich eingeschlossen. Sie haben das Labor in den Weltraum gefeuert. Ich hatte keine Wahl. Überhaupt keine Wahl. Sie haben das Ding gesehen. Sie haben gesehen, was es anrichten kann. Ich musste es von der Station kriegen, ganz egal wie. Ja, mit mir als Köder. Zum Verrecken. Es hat verdammt noch mal funktioniert, Ripley. Es hat funktioniert. Ich habe das Ding erwischt und es in den Gasriesen geschleudert. Die Station ist sicher. Das zum einen. Und zum anderen sind Sie ein herzloser Schweinehund. Ich komme zurück ins Büro. Da können wir Ihre Vorgehensweise genauer besprechen. Ripley, Ende. Ripley, Ende. Also der Wade, den, wenn ich ihn erwisch, dann erschlag ich ihn. Der kriegt einen doppelten Arschtritt. Pass auf, jetzt greis ich erstmal meinen Krempel ab da. Bevor ich den Arschtritt verteil. Brauchst du sonst noch was? Nee, gut, alles voll. Ja, pass auf, was ist denn der Plan? Wir müssen jetzt zur Solomons Galerie. Ja gut, marschier um, du. Mit dem Plasmaschneider. Aber hurtig. Wobei, wir haben ein bissel Ruhe, gell? Weil das Alien fort ist. Er schoss es in die Galaxie. Der Rotzbua. Mir hat gleich mit ausgeballert. Hab ich eine Ripley wie ich, die kehrte zurück. Und sie übt die Rache. Und da möchte er einen Ionenschneider. Scheiße. Pass auf, Impfpistolen brauchen wir keine. Leere Bierbüchsen, wobei, die sind noch voll schön. Da drin war ich schon mal, oder? Und hier grast ich bereits. Achtung! Apollo hat die Gefahreneindämmungsstufe auf. Also bin ich da wieder. Danke. Ja, so, ne, das ist eine Pumpgun. Jawohl. Ich sehe von Weitem. Und die Schlüsselkarten. Ja, was brauchst denn die? So, dann sind wir wieder ganz vorn, oder? Wo wir mal einen Axel drauf haben. Ja, die Socke. Aber bekanntermaßen weilt Axel nimmer unter uns. Er hat die Zeitliche gesegnet. Das ist die Tür da. Geht die auf? Mit dem Plasmaschneider. Natürlich. So öffnen wir Türen und Fenster, damit ich grasen kann. Pass auf, mehr Gepäck. Da sehe ich Goodies. Eine Fackel brauch ich nicht. Und mein Schminkkoffer. Ich mein, den krieg ich nimmer. Aber es gab keinen Schminkkoffer für Ripley. Ladungspack. Sprengkapsel brauch ich keine. Da rin? Nein. Mach di voll. Wer braucht die Sprengkapsel? Da haben schon welche. Ja gut, geht nix. Meine Taschen waren gut gefüllt. Mit Krempel. Wo pfeifst denn du? Apollo und der Heli-Android. Zusammenarbeit für eine Was möchten ihr da? und besser eingegliederte Sevastopol. Da ist noch ein Kiwi. Merkwürdig. Bitte, kommen Sie mit mir mit. Sie sollten Mitkomm ich ja bloß nicht. Ich schleich mich lieber. Oh, Kacke. Die sind mir auf die Fersen. Pass auf, den Speicherpunkt nutz ich gleich mal. Bevor die kommen. Ich verstehe nicht, was Sie tun. Da meine Sackgasse. Warte mal. Und sie jagten mich. Nötig. Das ist keine Antwort. Das ist Schweine. War eine versuchte Vergewaltigung. Mal wetten. Wir müssen uns über Sicherheit Alter, alles gut. Stationstrennungssequenz ist nun abgeschlossen. Ja, da gibt's eine saftige Anzeige bei den Marshals. Nicht dank Waits. Der ist ein skrupelloses Dreckschwein. War er schon immer. Und stur. Wenn er jemals auf mich gehört hätte, wäre es nie so weit gekommen. Es ist passiert. Tut mir leid, dass das mit der Abriegelung vorhin schief ging. Kein Thema. Sie haben mich am Ende ja noch da rausgeholt. Ich treffe Sie dann im Büro. Ja, und Ricardo? Warum erschlagt den keiner? Diesen korrupten Waits. So, das ist der nächste Speicherpunkt. Den nutz ich auch noch, gell? Wenn er schon da ist. Nicht, dass ich scheiter und bei den anderen unten wieder rauskomm. Eine Kugel, ich bin großzügig. Und mit einer Kugel rette ich die Welt. Wirst sehen. War ich da schon? Schon, oder? Wobei, Medikit. Ich hab so viel Krempel. Hau das rein. Nein. Da bin ich wieder voll. Den nehmen wir mit. Wenn der braucht jetzt. Inventar voll, so mal. Passt der jetzt? Hier passt ja. So, pass auf. Die Karten aktualisiert. Damit du einen Durchblick hast. Und was war das? Sind das die Marshals? Hey, ihr Marshals, wie schaut denn aus da draußen? Leute, das Gesicht kenne ich nicht. Kennt ihr mich? Oh, warte mal. Aktivieren, was möchte ich aktivieren? Bringt sie zur Strecke! Den Putzroboter, was möchte denn der? R2, warte mal. Wo fährt denn du hin? Oder wollt ihr flüchten? Aha, geht der weg oder was? Ach so. Hat da unten seine Garage. Kriegen die Gasflaschen? Die schmeißen den Deppen da draußen auf den Schädel. So, wir müssen jetzt zur Haustechnik. Ja gut, kriech umi. Do meine vertrauten Schächte. EMP V.2. Wenn er meint. Flammenwerferöl. Mehr Schrott, den ich net brauch. Ich hab schlechte Nachrichten. Etwas stimmt nicht mit den Androiden. Mit den Androiden stimmte was nicht, seitdem ich hier angekommen bin. Nein, das ist was anderes. Sie haben ihre Posten verlassen. Ich habe eben einige von ihnen in einem öffentlichen Bereich entdeckt. Das ist nicht normal. Super. Passen Sie auf sich auf. Normal? Auf der Station war noch nie was normal. Versorgungskorridor B. Aha. Was haben wir da drin? So, da haben wir einen Speicherpunkt. Nutzen wir gleich mal. Aber das war der Speicherpunkt meines Vertrauens. Hey, du hier, eine saugeile Bar. Wie schaut denn aus, habt ihr ein Weißbier für mich? Ich brauch mal eins. Kepler-Chips. Die friss ich immer. Noch Chips übrig? Net, gell? Alles weggefressen. Die Schweine. Haben Sie einen Sessel mit Fernbedienung, schön? Für die Sesselheizung. Was haben wir da? Davenport. Feinster Whisky, geil. Da ist hier eine 2-Liter-Büchsen. Ja, ich sag einmal, ich muss durch den Schacht. Was pfeifst denn du? Das Habitat verfügt über alle Annehmlichkeiten, die von einem Ja, meinst du durch den Schacht oder meinst du da viere? Schau mal da oben. Waits, Ripley hier. Was ist mit den Androiden los? Ich habe keine Ahnung. Und was ist mit der Änderung der Gefahrenstufe? Verdammt, ich habe keine Ahnung. Ich versuche, Samuels zu kontaktieren. Vielleicht weiß er, was zum Teufel Apollo hier anstellt. Ich glaub, am Wade brennen langsam die Sicherungen durch. Der schreit da rum, gell? Als wär der Lotto. Dafür brauch ich Strom. Ausweis. Die Schweißerprofis. Brauchst einen Sound? Schon der da. Etwas Gedudel am Morgen, gell? Vertreibt Androiden und Sorgen. Okay, Ripley. Jetzt geben wir der Bude wieder Saft, tät ich sagen. Der gepflegte Saft aus dem Generator. Marshall-Büro, da hinten. Oh, warte mal. Der ballert da rum, schön. Und er wurde zum Rambo. Oder wird der schlung? In der Wickeltasche. Dies ist ein gänzlich Freund der Nacht. Nicht mit mir, gell? Na, den kenn ich gar nicht. Wer ist da? Oh Baby, der Wirkpunkt. Au. Freunde, Panik. Da haben wir die Rotliffe. Das ist wirklich nicht nötig. Jetzt bin ich an der Reihe. Bitte beruhigen Sie sich. So, wie unverschämt, ja? Alter, wer steht da noch? Du dumme Sau. Ja, du Heiliger. Da kemmen von alle Seiten, gell, die Buben. Aber er gibt Saures. Also er liegt. Alter, der Blick, wie du sie filmt. Dieser Saubär. Eine Mine, geht auch wieder. Kann noch nicht basteln. Ja, so mal, ja. Eine Dramatik da. Geht die Welt unter. Nicht gut, oder? Und jetzt hat schon Panik. Ja gut, solang er sich benimmt, gell? Und nicht mir vor der Nas rumtigert, dann geht er noch. So, pass auf. Eine Sackgasse. Da ist mal Ripley. Wir wollten da um. Unterer Bereich. Ist das der untere Bereich? Verdammt noch mal. Wobei, das ist der untere Bereich. Sie greifen bei Sichtkontakt an. Ich habe keine Ahnung, was zum Henker hier los ist. Die reagieren nicht nur auf unbefugtes Betreten. Es ist, als würden sie jagen. Wen? Jeden und alles. Was soll das heißen? Bereithalten. Und sie jagten, ja gut, das kenn ich schon. Mein außerirdischer Freund hat mich einmal gejagt. Reisen Sie mit. Es erwartet Sie eine Fülle an Karrieremöglichkeiten. Werden Sie Ja, was möchtest du von mir? Teil der Seegson-Familie. Seegson. Morgen gemeinsam. Da kommt der Kübel. Moment. Den hau ich das Getriebe ab. Jawohl. Ausgenockt. Und für die Synthetosaurus. Was anderes haben die nicht verdient, die Rottbuam. Kerschner Hornet. Munition für die Schrotflinte. Wie viel hab ich denn? Sechs Schuss. Nicht die Welt. Aber mit den sechs Schuss blas ich ihren Wald hin raus. Dieser korrupten Sau. Eine Kugel, schön. Spendabel. Aha, da unten. Aber was war da hinten? Da war ja eine Treppe. Ja, was gibt denn da? Der Black Frost Wodka, geil. Auf den hätt ich Bock. Den knallen wir ins Gebälk. Auf einen Hiwi ist immer Aktualisierung. Verlass. Jeder Hiwi-Syntheet wird bei Seegson vor Aktivierung einer Vielzahl an Sicherheitskontrollen unterzogen. Eine Sprengkapsel, die ich nicht brauch. Wir wissen, dass wir Maschinen bauen, nicht Menschen. Seegson, morgen Der fix halt die Schnauze. Der labert die zu, gell, von alle Seiten. Wer springt da rum? Oh, der springt nicht rum, der ballert. Chefin, geh in Deckung. Da ist der Deal. Also treffe tut er. Warte mal, der Sack. Der trifft ja ziemlich gut. Aber die Kugel war zu viel des Guten. Guter Mo. War der Space Cowboy. Der fickt die blöde Kugel weg, bevor ich aus der Buchsen hau. Bei der Medikit gleich wieder nachproduzieren. Einen Sensor brauch ich auch nicht. Die Stationstrennungssequenz ist nun abgeschlossen. Wir bedanken uns. Apollo, mal halten. Ja, die saust da rum wie ein Dammische, gell? Ja, der Speicherpunkt. Etwas Muni, gell? Wenn's grad eine Kugel ist.